Also, wir sind on air, Mann. On air. On air. Oh Mann. Ja, easy, hey, alle zusammen und so. Hey, Nein, bist du voran? Hallo? Ja, ich habe es geschrieben, Mann. Lese ich eigentlich nicht. Ah, Hi. Sally. So, wir kommen zum nächsten Left 4 Dead. Teil 2. Zweiter Teil, genau. Da wir ja alle ersten problemlos geschafft haben, Locker. Gehen wir gerade direkt über das zweite rein. Und machen mal die Standard-Games. Es gibt übrigens, die hast du, glaube ich, auch noch nie gesehen, so ein paar Beta. Wie sagen wir denn? Beta Maps oder ja. Kampagne, genau. Also zusätzlich zum Abladen oder was? Nein, ja, die sind aber schon drauf. Das tut sie automatisch draufhauen. Ah, okay. Die kann man nachher auch noch gamen. Also nachher, ja. Nach 10 Stunden, wenn wir das Left 4 Dead 2 durch haben. Ja, hey. Hat noch genug Material. Ah, wir starten schon wieder auf dem Dach. Haben wir das nicht schon im Eis gemacht? Der Hubschrauber fliegt wohl zum Glaub schon. Evakuierungszentrum. So, gell? Hast wohl recht. Los, wir gehen auch zum Einkaufszentrum. Das ist schön. Oh, Ja, ja. Knarre. Aber dumm Schön. bin ich Knarre. auch nicht. Schnappen wir Schön. uns Waffen. Gibst Knarre? Ich muss jetzt irgendetwas. Aber Hä? Was ist das? Was hat die für ein Graffiti drauf? Na der. Komm, Spray. Er will nicht. Ich muss da schnell etwas ausprobieren, gell? Ah, ich habe wieder Zielscheibe. Cheat 7. Zielscheibe. Jetzt ist, denke ich, auf deinem Account unten. Also, Aha. Hey, Was machst du da, schieß nicht auf mich. Ich muss. Oh, ich habe etwas kaputt. Ja, warte, ich muss da schnell etwas ausprobieren. Das geht nicht. Alle bereit? Ah! Bereit? Warte jetzt mal. Wie geht das? Du? Hallo? Bereit? Ja, gib's mir, Baby! Das ist so geil, Leute. Hallo? Nein, das ist ein bisschen dreckig, gell, das dürfen wir nicht machen, aber ja. So geil. Oh Mann. Mit was machst du das? Kann das meinen auch? Mit X, das ist das Menü, wo da Dings, der Dings ist. Ah, so geil. Sicher. Ja, super. Na, wer ist hier der? Ja. Welche? Ah, da. Nee. So läuft der Hase. Bereit? Ja, aber wie machst du das zum Englisch? Oh Gott, ey, ja. Also, wir haben es gesehen, ja. Ich glaube es schon. Oh, so muss doch das anfangen. Oh ja, da gibt es andere Zombies übrigens, gell? Ich hab jetzt gerade gedacht, da irgend so eine Es gibt komische. auch so SWAT-Typen da mit denen huren Scheissanzügen, die sind noch ziemlich heftig. Ja, so einen habe ich vorhin gekillt. Ja, nein, den hättest du nicht können killen. Ja, den kannst du, glaub, nur von hinten in den Rücken reinballern, sonst geht der gar nicht drauf, glaub ich. Die haben Okay. einfach krasse Schussnester, weißt du? Wie, ja? Hey, deftig, ey. Muss man da durch? Was denn? I don't know! Ist nicht Nein, irgendetwas. das ist nur so ein huren Gummianzug-Typ. Aha. Ich würde gerne da rein. Yeah, da ist der Tiger, Mann. Ja, ich habe zwei, Mann, die sind legendär. Ah. Hey, ich habe etwas gefunden. Ah. Hey, klaust mir nicht alles weg, Mann. Magnum hier. Nice. Ja, eh! Über Drogen ist für mich. Weißt du was, ich muss schnell die Steuerung ein bisschen einstellen, weil es ist huere schnell. Huere schnell. Flatsch! Hebt euch die Kugeln für die Zombies Nein, auf. wer bist du? Ah, da. Da zieht aber Latsch, Mann. Wow. Ja, easy, oder? Meine geht um die Ecke rum. Ey. Hilfe! Boah, da ist die KI noch schlimmer. Wo bist du? Da, Mann. Oh oh. Hebt euch die Kugeln für die Zombies auf. Da ist Pille, wenn du willst. Da, Mann, was ist das? Oh yeah! Oh, Zunge, Zunge! Ah, gut. Kann man selber gerettet. Und jetzt. Wow! So jetzt, und am Boden liegen. Wo bist du wo? Wo? Da. Ich sag mal einen neuen Arsch. Wee. Ah, mal aufräumen da. Das muss ich jetzt sehen, Mann. Was, das Urge Splitter? Ja. Yeah. Scheiße, ich habe gerade den Arm verloren. Du musst so schauen, wenn mehr kommen, das sieht geil aus. Los, komm in. So geil. Hey, ich habe Stückel zusammen. Legendär, ey. Mich schießen. Ich klau dir alles, aber das macht nichts. Ja. Nein, scheiße. Ich brauche nichts, ich schaffe es auch nicht. Ja, ist gut. Ja, komm ich doch. Die ihre Gesichter gerade weggefetzt. Ja. Hey, ein Samura da ist wer. Oh, Gummianzug. Wo? Was? Du hast sie runtergemäht. Ich sehe gar nichts mehr, mein Blick ist so blutverschmiert. Oh, Zunge, Zunge, Zunge. Danke. Oh Gott. Du, ein bisschen Asthma-Problem. Rohrbombe. Wo? Flatsch, flitsch. Ist verdammt geil, sind wir jetzt voll per Zufall richtig gelaufen, kann das sein? Ja, das kann sogar sehr gut sein. Ja, komm mit. Aber eine grössere Knarre wäre schon mal sexy, ne? Das ist ja so. Das ist geil, man, dann sicher ist richtig der Grind. Ab. Alle ab in den Aufzug! Die kannst du ja wirklich köpfen, Mann. Hallo? Willst du jetzt schauen? Kommt einer? Nein. Wer hält mich? Ah, der hält mich. Danke. Der Labertatsch. Ah, da ist noch einer. Boom. Adrenalin, für was? Weißt du, was das ist? Nein. Da hast du plötzlich, ja, Adrenalinschub. Haha. Weißt du jetzt? Ja, nein, der bewegt sich einfach schneller. Also wenn er irgendwie kurz am Absterben ist, sind sie ja mega langsam. Dann haust du das hin und dann ist er voll auf Drogen. Ja, sehr geil. Scheiße, Mann. Was ein Albtraum. Er ist nicht mit dem Nicky-Kopf hinein. Scheiße. Scheiße, was machen wir jetzt? Wieder kein Letzt ziehen, man musst du das mal reinziehen. Da geht's. Ah nein, jetzt nicht. Ich heiße Alice. Hey, bin Rochelle. Ich bin Oh Gott, ey. Ich bleib nicht lange. Da unten ist Nebel. Zumindest für eine Weile. Ja, das ist jetzt geil, es ist alles voll. Voll. Voll, voll. Voll, voll. Mhm, voll, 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 voll. Sehr geil. Er hat sich, jetzt dieser hat sich Adrenalin gehauen, ist der ein Idiot. Da hat sich Knarre. So, wo müssen wir durch? Da? Oh, oh, oh. Ja, vor allem bekommen jetzt alle brennen. Das ist eben geil. Wieso kann man eigentlich nicht zwei von diesen Knarren nehmen? Ja, weißt du, das wäre mal sexy. Das wäre groß. Was ist da los? Pistole nehmen? Oh. Ah ja. Das Medikit. Das Medipick. Das Medipick? Mhm. Ja, wow. Wie mit Wir kommen einfach fliegend brennende Zombies zu fliegen. fliegend brennen. Was ist das da? Ah, da hat's noch Adrenalin, wenn du willst. Ich habe noch eins. Warte schnell, bleib schnell stehen. Kann ich dir das nicht reinhauen? Nein, jetzt habe ich es mir selber. Nein. Nein, jetzt ist es weg. Ihr Schweine! Das ist schon krass, Mann. Das ist alles so. Ja. Ich könnte es zwar nicht, aber so stelle ich es mir vor, wie wenn du auf Drogen bist. Das ist einfach so ein komischer Rahmen, nicht? So verschwommen Ja, und so. es ist mega so. Was ist das? Ich habe etwas gefunden da. Oh! Nein, genau im Feuer, Mann! Nein! Lauf! Scheiß auf den Defibrillator. Federilaco? Ja, da hinten liegt einer, wenn du einen willst. Nein. Wo habe ich jetzt die Spritze? Jetzt habe ich mir schon wieder reingesetzt. Hure Junkie, ey. Oh oh. Nein. Verdammt! Ich bin am Boden. Wieder einisch. Welcher bist du eigentlich, Mann? Der mit dem Cap, Mann. Der, der jetzt am Boden ist. Oh. Okay. Ah ja, und übrigens, wenn das Adrenalin reinhaust, oder sich viel schneller wieder verarzt. Also, ja, weißt du, was ich meine? Okay. Ist es das, wonach es aussieht? Ja, also, wenn du mal Stress hast, tust du das rein. Ja, wir haben es schon geschafft, hey. Es ist so... Locker! Du hast gesagt, ich schaffe so nicht, Mann. Los doch, rein mit euch! Oh, da dicke Knarren, Mann. Was, ohne nichts? Ohne Medikit, ohne nichts. Ah, ja. So Cheater bist du einfach. Was Cheater? Ah, da liegt noch mehr im Boden. So, und? Wer hat gewonnen? Wir sind ein verdammt gutes Team. Ui! Ah ja, da gibt es sogar einen GBA, einen Granatwerfer irgendwo. Ah, geiles Shit. Das ist jetzt auch neu in im Left 4 Dead 2, ja. Ja, aber sonst sind sie gleiche Knarren, so Maschinengewehr und so. Ja, ich glaube schon ziemlich, so wie ich es in Erinnerung habe. Ich bin aber auch nicht mehr ganz sicher. Mal, ich glaube schon ziemlich gleich. Aber den Granatenwerfer kannst du eigentlich gar nicht brauchen. Er ist zwar lustig, aber... Ja. Voll völlig. Voll. Die Zombie-Apokalypse macht doch Spaß! Los, boom! Boom! Über Pumpe hier, der ist schon... Das ist schon geil. Ja, die ist langsam, die du jetzt hast. Ja, ja, schon, aber was ist jetzt da? Ich weiss, was du meinst. Schon geil! Ja, ey. Das gleiche mit dem Snipergewehr, ist genau das gleiche, Mann. Ja, das ist schon so. Wenn sie kacke sind, sie haben einfach Style, Mann. Das ist ja so. Das tätscht einfach richtig. Das ist schon so. Das war ein Memmenschüssel. Ja, voll. Ey. Yeah, Grafikfehler, das hat so geil ausgesehen, Mann. Was geht ab? Achtung, so eine fette Sicht. Was? Wer heilt mich? Wieso heilt er mich? Warum heilt er? Ja, Wer heilt? Der Nick hat mich geheilt. Moment, ich muss mich heilen. Der Nick! Bam! Das ist so geil, wie sie sich im Stückchen machen. Da jetzt noch ein Munitionsupgrade da. Wo bist du? Splittergranaten. Setze Granaten ein. Plöpp. Nimm mein... Ah. Haben wir es jetzt genommen? Ja, ja. So, mal gucken, was da kommt. Hä? Hä? Wow. Hallo, was... Da, Mann, nein, weg mit dieser Tür! Wieso brennt das alles? Ja, ist Brandmunition, glaub ich. Ah. Oh. Wow. Ja, die hat sich einfach reinlaufen, oder? Ja, eh, was sind wir weich, ey. Oh. Was läuft jetzt? Da draussen geht's auch gerade ab, Mann. Die können jetzt überall von den Dächern runterzufliegen und so. Oh. Oh, krass. Ich hab mich gerade selber gerettet. Zungenwichser ist da drin. Ja. Ich habe mich am Haken gehabt. Hör dir vorstellen, es läuft. Ja, sorry. Achtung! Oh, sorry. Ich hatte gerade einen Pumpenschuss. Pumpenschuss? Pumpenschuss in den Kopf verpasst. Ja, ja. Magst du vertragen? Oh, Achtung, so eine Hure. Au! Wer hat jetzt in mich hineingeschossen? Ich nicht. Lade nach. Die Typen da in den Anzügen nicht mehr weit. Bam!